Der Psalm 57 ist einer der interessantesten Klagepsalmen der Bibel. Wir haben das so interpretiert. Herr, bist gnädig mit mir, meine Seele sucht Ruhe bei dir. Du bist Zuflucht in Not, gib mir Schutz bei dir, mein Gott. Hör mein Rufen zu dir, du der Allerhöchste Herr. Und der David drückt nicht nur einfach seine Notlage aus, seine Gefühle, sondern er geht nachher in eine Proklamation. Das haben wir zum Refrain gemacht. Erheb dich, zeig dich auf der Erde, erfüll die Welt mit deiner Herrlichkeit. Erheb dich im Himmel, zeig dich auf der Erde, erfüll die Welt mit deiner Herrlichkeit. Aber der David geht noch einen Schritt weiter. Er hat verstanden, dass Lobpreis eine Atmosphäre verändern kann. Und er sagt nachher, und das haben wir zur Bridge gemacht, ja, mein Herz ist bereit. Ich will dir, Herr, singen und musizieren. Komm, mach auf meine Seele. Läut den neuen Tag ein mit dem Lobpreislied. Ja, mein Herz ist bereit. Unglaublich, was die Kraft von Lobpreis kann ausmachen kann. Es kann einen neuen Tag einläuten. Wir sollen nicht einfach nur warten auf bessere Zeiten, sondern wir können jetzt etwas von der Kraft Gottes proklamieren und unsere Seele aufwecken für das, was Gott eigentlich schon tut und am Machen ist. Und meine Frage an euch ist: Helfen ihr mit, einen neuen Tag einzuläuten mit unserem Mundart-Projekt, und du kannst mitmachen. Danke vielmals für eure Unterstützung.